Heute wird es ernst. Mit diesem selbstgebauten Messuhradapter stelle ich den Oberschlitten auf MK5-Winkel ein. Der Abstand der beiden Messuhren ist genau bekannt, 110,50 mm. Für MK5 brauche ich hier 2,91 mm Unterschied. Damit drehe ich jetzt eine Konus für meine alte große Drehmaschine. Aber die spannende Frage ist nicht nur, treffe ich den Winkel? Die eigentliche Frage ist, hat diese alte Spindel innen überhaupt noch eine normale Morsekonus oder wartet da eine Überraschung? Ende zeigt die Messur etwas, womit ich nicht gerechnet habe. Jetzt kontrolliere ich zuerst das Rohteil. Das Stück ist ungefähr 155 mm lang, hat 50 mm Durchmesser. Die Länge habe ich grob mit dem Flex abgeschnitten. Jetzt ist die Frage, wie gut bekomme ich diese Rohteile im Backenfutter ausgerichtet. Bei erster Probelauf hatte ich ungefähr 1 mm Rundlauffehler. Also versuche ich das Teil so lange auszurichten, bis ich am Ende ungefähr 0,1 mm Rundlauf bekomme. Für ein normales Rohteil im Backenfutter ist 0,1 mm für mich hier ein brauchbares Ergebnis. Damit kann ich arbeiten. Danach bereite ich das Versuch weiter zentrieren vor. Bevor ich die Konus drehe, musste ich die Rollung zuerst sauber rund bekommen. Das habe ich leider nicht komplett gefilmt. Der Stahl hatte ungefähr 50 mm Durchmesser. Ich habe ihn sauber überdreht, bis er rund lief und bin am Ende bei ungefähr 49-60 mm gelandet. Wichtig war hier nach des Endmaß, sondern dass der Rollling ohne sichtbare Umwucht läuft und ich eine saubere Fläche für die Messuhren habe. Jetzt stelle ich den Oberschlitten auf den Winkel für Morsekonus 5 ein. Dafür benutze ich meine neue Messuhradapter. Der lange Abstand zwischen beiden Messuhren ist bei meinem Adapter 110,50 mm. Der Morsekonus 5 hat ein Kegelverhältnis von ungefähr 1 zu 19,002 mm. Das bedeutet, auf 19,002 mm Länge ändert sich der Durchmesser um 1 mm. Die Messuhr misst aber nur eine Seite, also den Radius. Darum muss ich den Wert durch 2 teilen. Die Rechnung ist 110,50 geteilt durch 19,002 geteilt durch 2. Das ergibt ungefähr 2,91 mm. Also stelle ich eine Messuhr auf 0, dann verdrehe ich den Oberschlitten so lange, bis die zweite Messuhr 2,91 mm Unterschied zeigt, damit ist der Winkel theoretisch auf MK5 angestellt. Ob das bei dieser alten Spindel wirklich passt, zeigt danach erst der Farbtest mit Tuschierfarbe. Der Winkel ist theoretisch eingestellt, damit liegt der Oberschlitten nach Rechnung auf der MK5 Winkel. Aber jetzt kommt der Teil, wo Theorie und alte Maschinen nicht immer derselbe sind. Dieses Stück Stahl habe ich von ein paar Jahren über eBay gekauft. Das war ein Rundmaterial, ungefähr 50 mm Durchmesser und 1 Meter Länge. Welcher Stahl das genau war, weiß ich heute nicht mehr. Für diese Adapter ist mir das im Moment auch so wichtig. Wichtig ist nur, das Material ist massiv genug, kann daraus eine Dorn für meine alte Spindel machen. Natürlich konnte man jetzt sagen, warum kauft er nicht einfach einen K5 auf MK2 Adapter? Die gibt es fertig zu kaufen, teilweise für wenig Geld. Ich habe auch geschaut, aber ich war mir bis dahin überhaupt nicht sicher, ob meine alte Spindel wirklich ein normaler MK5 ist. Ohne ein Spindelloch könnte ich ungefähr 40 mm messen. In der Tabelle steht bei MK5 ohne aber ein Wert von ungefähr 44,40 mm. Innen richtig messen konnte ich nicht, dafür hatte ich keine passende Prüfwerkzeuge. Mit Finger- und Taschenlampe konnte ich nur sehen und fühlen, dass nach ungefähr 40 mm eine Vertiefung kommt. Genau deshalb war ich sehr skeptisch, ob das wirklich ein normaler MK5-Kegel ist. Man könnte auch erst eine Testkonus aus Holz drehen. Das wäre vielleicht logisch gewesen.
Aber mein Kreuz ist kaputt, mein Projekt stehen. Und ich wollte jetzt nicht noch ein extra Teil bauen, wieder Dreck machen und Ende trotzdem nicht sicher wissen, wie diese alte Spinne innen wirklich aussieht. Also mache ich direkt aus Stahl langsam mit der Farbe mit vielen Tests. Am Anfang drehe ich den Konus nur kurz an, erst ein kleines Stück, damit ich überhaupt sehe, ob der Winkel die richtige Richtung geht. Danach wird der Konus Stück für Stück länger. Das klingt einfach, aber bei 125 mm Konuslänge bedeutet das viel Handarbeit. Am Anfang dauerte der Schnitt nur ein paar Sekunden, aber wenn der Meißel später über die ganze Länge laufen muss, dauert ein Durchgang hin und zurück ungefähr 80 Sekunden und Materialabtrag ist 0,4 mm auf Diameter. Im Video ist das natürlich stark gekürzt. Hier läuft der Schnitt im Zeitraffer. Ich werde das blenden im Video, welche Geschwindigkeit läuft das Video. Viele leere Stellen und Messungen habe ich rausgeschnitten. Gemessen habe ich deutlich oft, als man hier sieht. Und genau hier merkt man, so eine Konus auf eine alte Maschine von Hand zu drehen, ist nicht einfach, nur ein bisschen schräg drehen. Jeder Gang muss sauber laufen, der Verschub muss gleichmäßig sein und trotzdem zeigt erst die Tuschierfarbe, ob die Dornwille. Langsam nähere ich mich jetzt dem hinteren Mast. Ich muss am dünnen Ende ungefähr Richtung 39 mm kommen, damit ich den Konus überhaupt in der Spindel testen kann. Dafür versuche ich die Drehmaß so einzustellen, dass die Oberfläche möglichst glatt wird. Vorher war noch sehr viel Material wegzunehmen, da war die Oberfläche noch ziemlich rau. Damit ich später mit Tuschierpaste überhaupt einen brauchbaren Abdruck bekomme, muss die Fläche natürlich glatter werden. Ich stelle den Meißel deshalb so ein, dass nicht nur die Spitze arbeitet, sondern die gerade Fläche von Hartmetallplättchen möglichst breit am Werkstück schneidet. Diese Fläche ist ungefähr 15 mm breit. Zwischendurch hole ich die Drehgänge immer wieder, damit die Meißel ruhiger läuft und die Oberfläche nicht so stark reißt. Mit der Zeit wird die Oberfläche besser. Sie ist noch nicht perfekt, aber sie wird glatt genug, damit ich den ersten Abdruck mit Tuschierfarbe überhaupt erkennen kann. Endlich erreiche ich die dünne Ende ungefähr 39 mm. Jetzt kann ich das Backenputter abschrauben und Konus zum ersten Mal direkt an der Spindel testen. Zuerst reinige ich das Spindelloch dort, wo der Konus später sitzen soll. Danach trage ich die dünne Tuschierfarbe auf. Dann mache ich eine Markierung an dort, damit ich sehe, wie tief in der Spindel hineingeht. Ich stecke den Konus vorsichtig rein und drehe ihn leicht hin und her, damit ich das Kontaktbild bekomme. Das hier ist der erste richtige Album. Nach dem Herausziehen war ich ehrlich gesagt überrascht. Der Don ging ungefähr 25 bis 30 mm rein und auf dieser Fläche war schon deutlich Farbe zu sehen. Nicht perfekt, weil die Oberfläche noch etwas rau war, aber im Bild erkennt man klar, der Winkel liegt schon sehr nahe richtig. Das war für mich der erste wichtige Beweis. Der eingestellte MK5 Winkel passt. Jetzt muss der Konus nur noch Stück für Stück weiter an die echte Spindel anpassen. Mit dem Abdruck war mir sofort klar, vorne hat der Spindel ungefähr 40 mm echte Konusfläche. Danach kommt eine leere Tasche. Dort gibt es keinen Abdruck mehr. Ich habe dann hinter der Spindel weiter gemessen. Dort kam ich ungefähr auf 35,90 mm Durchmesser. Deshalb war meine Vermutung, nach der Konusfläche und nach dieser Vertiefung geht es hinter gerade weiter. Also habe ich mir den Aufbau so vorgestellt. Erst ungefähr 40 mm tragender Konus, danach ungefähr 40 mm Vertiefung oder Lufttasche. Zusammen also ungefähr 80 mm, bis die gerade Bohrung anfängt. Natürlich habe ich davor noch mehrmals weitergedreht, probiert und gemessen, aber nicht alles kommt ins Video, sonst wird dieser Teil viel zu lang. Wichtig war mir, ich durfte der vordere Konus nicht einfach immer weiter kleiner drehen, sonst hätte ich die tragende Fläche vorne kaputt gemacht. Deshalb habe ich entschieden, den hinteren Bereich von dort abzusetzen. Am Ende sollte ein zylindrischer Bereich von
ungefähr 20 mm Länge auf etwa 35,90 mm Durchmesser kommen. So kann dieser Teil später in die gerade Bohrung der Spindel passen. Der vordere Bereich bleibt also der tragende Konus, der hintere Bereich wird passend frei gedreht, damit der Dorn weiter in die Spindel hineingehen kann. Insgesamt habe ich ungefähr 20 oder sogar mehr Versuche gemacht. Immer wieder habe ich den Dorn in die Spindel gesteckt, mit Tuschierfarbe geprüft, den Abdruck angeschaut, gemessen und wieder weiter gedreht. Zum Schluss war nicht mehr der Winkel das große Problem, sondern die Oberfläche. Ich habe verschiedene Drehmasel probiert, auch alte DDR-Masel mit hart gelöteten Hartmetallplättchen, aber richtig glatt wurde es trotzdem nicht. Bei Konusdrehen von Hand ist der Verschub einfach nicht so gleichmäßig. Man sieht sofort jede kleine Bewegung am Handrad. Danach habe ich wieder den Meißel genommen, den ich vorher schon benutzt hatte. Das Plättchen war nicht mehr perfekt, aber damit konnte ich die Fläche breiter schneiden. Zuerst habe ich mir eine gerade Fläche für ungefähr 15 mm gearbeitet. Das wurde schon besser, aber noch nie gut genug. Später habe ich das Hartmetallplättchen mit Diamantscheibe etwas umgeschliffen. Nicht als Spitze, sondern leichter rund, damit es ruhiger über die Fläche läuft. Im Video sieht man das Rundung an dem Meißel. Damit bekam ich die Oberfläche endlich einigermaßen besser. Perfekt glatt wurde trotzdem nicht. Vielleicht liegt es am Stahl, vielleicht an der alten Maschine, vielleicht einfach an der Handvorschub. Aber für den Tuschierabdruck hat es gereicht. Und ganz ehrlich, bei diesem Teil habe ich oft gedacht, warum ist die Maschine noch nicht auf CNC umgebaut? Bei jeder Gang musste ich ungefähr 125 mm vorwärts und wieder zurückdrehen. Und das viele Male. Genau solche Momente versteht man, warum ich diese alte Drehmaschine später auf CNC umbauen will. Am Ende habe ich den Konus so gelassen. Der Abdruck war vorne und hinter deutlich zu sehen. In der Mitte war nicht überall perfekt Farbe, aber die Masse und der Sitz waren für mich in Ordnung. Der fertige Dorn hat insgesamt ungefähr 125 mm Länge. Hinten habe ungefähr 45 mm als gerade Fläche auf etwa 35-90 mm Durchmesser gedreht. Der restliche Bereich ist der angepasste Konus. Die Spindel selbst hat aber nicht über die ganze Länge eine tragende Konusfläche. Vorne trägt ungefähr 40 mm Konus, danach kommt eine Lufttasche, weiter hinten geht es gerade weiter. Ohne Dorn bleibt noch ungefähr 5 mm Reserve. Wenn man das grob überschlägt, waren das ungefähr 100 Schneidegänge. Meine Zustellung lag meistens bei ungefähr 0,1 mm, weil das am Schlitten radial zugestellt wird. Das bedeutet, dass am Durchmesser ungefähr 0,2 mm Abtrag pro Schnitt. Habe aber nicht nur in eine Richtung gedreht. Oft habe ich vorwärts zugestellt und Material abgenommen und bei Zurückfahren wieder zugestellt und weitergestellt. Also ungefähr 50 Gänge vorwärts und 50 Gänge zurück. Alles von Hand über die ganze Konsollänge. Und bei 125 mm Länge ist das nicht einfach. Ein kurzer Schnitt, jeder Durchgang muss gleichmäßig laufen. Sonst sieht man sofort an die Oberfläche und später auch im Tuschierbild. Dazu kam noch, vor jedem richtigen Test muss ich den Stahl wieder abkühlen lassen. Wenn der Dorn warm ist, misst man nicht mehr sauber. Der Stahl dient sich aus und dann kann der Konus bei Testen falsche Werte zeigen. Also Drehre abkühlen lassen, messen, mit Tuschierfarbe testen und dann wieder von vorne. Genau deshalb hat dieser Konus so viel Zeit gebraucht. Nicht weil ein einzelner Schnitt schwierig ist, sondern weil man diese Bewegung immer wieder sauber wiederholen muss. Zum Schluss wollte ich die Fläche noch etwas besser aufeinander anpassen. Zuerst habe ich Metallpolitur probiert, aber die war viel zu fein. Danach habe ich PKW-Lackpolitur genommen. Auch das hat kaum etwas gebracht. Dann habe ich feiner Abrieb von einem Schleifstein mit Metallpolitur gemischt. Damit habe ich den Dorn ganz leicht in der alte Spindel angeschliffen. Das Backenfutter lief dabei sehr langsam, ungefähr 30 Umdrehungen pro Minute. Ich habe den Dorn nun leicht gehalten, ohne Gewalt. Danach habe ich alles sauber gemacht und wieder mit Tuschierfarbe geprüft. Vorne auf ungefähr 40 mm Konusfläche sieht man jetzt einen deutlichen Abdruck. Hinten am geraden Bereich mit ungefähr 35-90 mm Durchmesser sieht man
auch Kontaktspuren. Für mich ist das Ergebnis gut. Nicht perfekt wie aus der Fabrik, aber der Dorn sitzt fest, wiederholbar und ist für meine Arbeit brauchbar. Jetzt löse ich den Stahl aus dem Backenfutter und der Dorn kommt zum ersten Mal richtig an seinen Platz. Ich stecke ihn in der Spindel, drehe ihn leicht ein und setze ihn vorsichtig mit Gummihammer aus. Aus Sicherheitsgründen markiere ich mir genaue Position. In diesem Moment war das nur ein Gedanke. Lieber gleich markieren, falls der Dorn immer in derselben Lage besser sieht. Danach drehe ich vorne alles plan und sauber rum. Die genaue Außenform ist mir hier noch nicht so wichtig, weil diese Dorn später sowieso für verschiedene Adapter benutzen wird. Als erstes brauche ich die Verkreuzungsreparatur. Dafür kommt vorne ein normales metrisches MTL-Gewinde rein. Später kann ich dann eine spezielle Adapter für den Kreuztisch anfertigen. Wenn mich jemand fragt, Vitali, würdest du das noch einmal so machen? Dann sage ich ja, natürlich. War es schwierig? Ja, sehr. Aber so eine Dorn konnte ich nicht einfach fertig kaufen. Selbst eine gekaufte MK5 Adapter hätte wahrscheinlich nicht richtig gepasst, weil diese alte Spindel innen keine normale durchgehende MK5-Aufnahme hat. Der Winkel ist MK5, aber die Form innen ist anders. Vorne nur ungefähr 40 mm tragende Konus, danach eine Lufttasche und weiter hinter sitzt der Dorn gerade in der Spindel. Genau das hätte ich ohne diese Arbeit gar nicht herausgefunden. Nur durch Drehen, Tuschieren, Messen und immer wieder Tasten habe ich verstanden, was wirklich in dieser Spindel passiert. Genau solche Arbeit gefällt mir. Das ist für mich nicht nur Drehen, das ist Denken, Messen, Rechnen, Probieren und am Ende verstehen, wie die alte Maschine wirklich aufgebaut ist. Das Ergebnis ist nicht perfekt wie aus einer neuen Fabrikmaschine, aber der Dorn sitzt fest, markierte Position, wiederholbar. Für meine Arbeit ist brauchbar. Für mich ist das ein sehr gutes Ergebnis und ich bin zufrieden. Nach dem Abdrehen habe ich den Rundlauf mit der Messuhr geprüft. Direkt nach dem Drehen stand die Anzeige praktisch auf Null. Dann kam für mich der wichtige Test, die Wiederholgenauigkeit. Ich habe den Dorn herausgenommen und wieder in seine markierte Position angesetzt. Danach zeigte die Messuhr ungefähr 0,01 mm Abweichung. Dann habe ich den Dorn noch einmal herausgenommen und wieder an derselben Markierung angesetzt. Und wieder war die Abweichung ungefähr 0,01 mm. Das bedeutet, wenn der Dorn immer in seiner markierten Position sitzt, wiederholt er sich sehr gut. Für diese alte Maschine und für eine selbst angepasste Dorn ist ein Hundertstel Millimeter Wiederholgenauigkeit für mich ein sehr gutes Ergebnis. Dann kam für mich der größte Test und auch die größte Überraschung. Bis jetzt habe ich den Dorn immer in seine markierte Position angesetzt. Dort wiederholt er sich sehr gut, ungefähr mit 0,01 mm Abweichung. Jetzt wollte ich wissen, was passiert, wenn ich den Dorn nicht in dieser markierte Position ansetze. Also habe ich ihn herausgenommen, gedreht, in eine andere Position wieder eingesetzt und wieder leicht mit Gummihammer gesetzt. Und das Ergebnis hat mich wirklich überrascht. Das Messuhr zeigte plötzlich fast eine halbe Millimeter Schlag. Das ist natürlich viel zu viel. Vorher hatte ich der Spindel außen mehrmals gemessen. Außen läuft sie sehr gut, ungefähr im Bereich von 0,005 bis 0,01 mm. Auch das Backenfutter läuft für diese alte Maschine ordentlich. Aber ich hätte nie gedacht, dass der Innenkonus so ungleichmäßig sein kann. Ich zeige euch hier kurz die Aufnahme von Innenkonus. Man sieht innen, dass keine schöne neue Normfläche. Da sind alte Schleifspuren, Roststellen, ungleichmäßige Flächen. Ist mein Dorn deswegen unbrauchbar? Nein. Wenn ich ihn in der markierten Position ansetze, wiederholt er sich immer wieder sehr gut, egal wie oft ich ihn rausnehme und wieder ansetze. An dieser Position liegt der Rundlauf ungefähr bei 0,01 mm. Nur wenn ich in andere Position ansetze, kommt dieser große Schlag. Für mich war das eine wichtige Erkenntnis. Der Winkel von Dorn stimmt, aber die alte Spindelaufnahme innen ist nicht mehr gleichmäßig rund.
und nicht wiederholbar in jeder Position. Die richtige Lösung wäre natürlich, den Innenkorn der Spindel später selbst nachzuarbeiten. Entweder vorsichtig auszudrehen oder besser mit feinem Schleifstein sauber auszuschleifen. Das wird irgendwann ein eigenes Projekt. Ich plane später eine kleine Fressspindel mit R16 Spannzange, damit ich solche Innenfläche sauber ausschleifen kann. Material und Ideen dafür sind schon da, aber das kommt in einem späteren Video. Für jetzt reicht mir dieses Ergebnis. Ich habe einen dort, der in seine markierte Position festsitzt, der holbar läuft, für meine nächste Arbeiten brauchbar ist. Und genau darum ging es in diesem Schritt. Wenn euch dieses Video gefallen hat, bleibt dran. Im nächsten Teil geht's in der Kreuzstichreparatur weiter. Und ich glaube, das wird mindestens genauso spannend. Vielleicht wartet dort schon die nächste Überraschung. Bis zum nächsten Mal, eure Werkstatt Vitali.